Jeden Freitag und Samstag. Disney Channel Lieblingsfilme. Der hohe Rat verbannt dich ins Exil. Schlucht durch den Huperraum. Eine Sternschnuppe. Eine neue Freundschaft. Hallo. Das ist mein Hundebaby. Abenteuer, Spaß und Gefahr. Aliens wollen meinen Hund. Aloha. Lilo & Stitch. Freitag 20.15 Uhr. Und Lilo & Stitch 2. Samstag 20.15 Uhr. Kälter 1. Kälter 3. Kälter 4. Kälter 5.